Hi everyone, it's Shuru Atriya. Today I'm going to present a poem for my mother and Frau Inji and all the mothers. Meine Mama. Meine Mama ist eine Frau, wie keine andere. Sie hat mir das Leben geschenkt, hat mich ernährt. Sie hat mich erzogen. Meine Mutter sagte immer, ich habe neun Monate gebraucht, um dein Herz zu formen. Lass nicht zu, dass jemand kommt und es in 15 Sekunden zerstört. Ich brauche meine Mutter noch. Oh Mama, du hast meine Erfolge geteilt. Du hast mich stark gemacht. Doch meine Mutter ist das Versprechen, immer eine Freundin zu haben. Teile diesen Spruch, wenn du wie ich eine wunderbare Mutter hast oder hattest. Ich liebe dich, Mama. Deine Shuru.